Willkommen zurück. Ja. Until Dawn, Teil 8. Was macht sie denn eigentlich? Ja, ich weiß auch nicht, wie auf die Pelle rücken. Ach du Scheiße, geht ja schon gut los. Okay, also ich würde sagen, müssen wir jetzt hier lang? Vielleicht geht jetzt auch endlich mal jemand drauf in dem Spiel. Das Spiel mit den besten Porno-Dialogen überhaupt. Das Spiel ist so Porno, dass es bloß kein Porno gibt, aber die Dialoge sind drin. Bisschen wie 50 Shades of Grey. Oh Gott. Ich weiß jetzt, warum ich mich nicht erschrocken habe. Ich habe vergessen, das Licht auszumachen. Ich spiele nicht mehr im Hellen. Auf jeden Fall, glaube ich, generiert das Spiel einen falschen Einblick über die Tierwelt, ne? Ups, geh mal hin da. Vielleicht können wir das Vieh das Genick brechen. Verdammt. Echt furchtbar. Shit. Ich glaube nicht, dass er durchkommt. Töten? Ja, ich glaube, töten wäre jetzt sinnvoll. Okay, Mann. Hey. Ich bring das jetzt schnell zu Ende, okay? Oh, nein, nein, nein. Nein. Okay. Gott. Wie soll ich? Ich kann nicht hinsehen. Okay. Mike, was hast du getan? So ein Scheiß, der ist ab! Oh mein Gott, was zur Hölle war das? Keine Weißt du, wie du läufst? Hier lang, nein! Komm hier rüber! Bär, bestimmt Bär! Abkürzung? Du Scheiß. Helfen. Komm schon, wir müssen weiter! Ja! Hol den Schlüssel! Du musst sie öffnen! Oh mein Gott! Das war knapp! Was? Alles unter Kontrolle. Die ganze Zeit. Schwachsinn! Nein, 100%, 110. Mann, wie krass. Ich fühle mich wie nach einem Marathon. War irgendwie auch einer. War das ein Bär? Ja, garantiert. Die sind verdammt schnell. Ich meine, ich habe ihn nicht gesehen. Hey, der kommt garantiert nicht hier rein. Ich verspreche es. Bist du da ganz sicher? Ja, ich bin ganz sicher, dass Bären keine Türen öffnen können. Ich habe gesehen, wie sie Autos öffnen. Was? Wo? Na, im Internet. Wirklich? Okay, wir sind nicht im Internet, Jess. Klar, das ist real. Und ich verspreche, dass kein Bär oder sonst irgendwas die Tür aufbekommt. Ja, du hast recht. Okay, ich bin fast wieder richtig entspannt. Nur fast. Typisch. Das ist nicht die kuschelige Hütte, die du versprochen hast, Mike. Ja, irgendwie zieht es hier ein bisschen, oder? Tja, da ist doch ein Kamin. Wir brauchen doch kein Feuer, damit uns heiß wird. Michael, ich bin eine Lady und eine Lady braucht eine hübsche romantische Kulisse. Okay. Eine Lady möchte gern kuscheln mit ihrem Mann vor einem gemütlichen Kaminfeuer bei stimmungsvoller Beleuchtung. Okay, es wird sicher ganz gemütlich, wenn wir uns... Willst du das auch? Mike, Ja? Feuer und Beleuchtung bitte.
Ja, my lady. Also wir kuscheln immer nur von Netflix. Kamin. Wird da bestimmt irgendwo, das fehlt, das fehlt. Hä? Ah, da hätten wir ja stimmungsvolles Licht. Reicht doch. Ihr Handy? Oh, scheiße. Kacke. Mike! Was? Oh, scheiße. Was? Wo ist es? Was? Was ist los? Weg. Es ist weg, okay? Jess, ganz ruhig. Was ist weg? Mein scheiß Handy, Sherlock. Findest du es nicht? Scheiße. Nein. Ich hab's wohl draußen verloren. Oh, shit. Ich darf mein Handy nicht verlieren. Meine Eltern killen mich. Kauf dir doch ein neues. Das wäre mein 4. dieses Jahr. Okay, okay. Tja, dann helfe ich dir suchen. Es ist bestimmt draußen. Ja, ich finde, wir sollten jetzt nicht da rausgehen wegen dem Bären. Oder was immer das war. Okay. Ich wünschte, ich wäre jetzt nicht komplett nass, bis auf die Knochen, bloß wegen dir. Beschissene Aktion. Tut mir leid, Jess. Bestimmt habe ich es im Wasser verloren und es funktioniert gar nicht mehr richtig, also was soll's. Hey, ich mach's wieder gut. Versprochen. Ja, machen wir Feuer an, bevor die Alte erfriert. Ja, sehr gut, Feuerzeug. Lucky, Lucky. Jetzt gibt's Feuer für meinen Schnucki? Oh mein Gott. Oh Unbedingt Gott. loswerden. Habe ich recht? Der war ja richtig schlecht. Ja, mach mal Lucky, Lucky für den Schnucki. Weißt du übrigens, wie der Karneval in Luckenwalde Yes. heißt? Sieh dir das an. Lucky, Feuer? Lucky, hello. Ach Viel Gottes cooler. Willen. Ja, Schreckse, komm. Nein. Oh, komm. Ne? Gefall ich dir? Mein Gott. Warum drehen Kerle bei Waffen immer komplett am Rad? Nichts? Okay. Sie wird nie verstehen, was uns verbindet. Machst du jetzt Feuer? Oh. Aber er ist so witzig. Wieso ist er null ehrlich, verstehe ich nicht. Guck mal, Jess mag dich ja nicht mehr so doll. Nee, ne? Und mit mit Matt hast du kein gutes Verhältnis. Das sowieso noch nie. Aber bald mag er Emily genauso wie Jess. Ja, Planung ist alles, ne? Verwaltung. Willst du hier Feuer machen? Falls du nicht auf Rumknutschen mit Eiskulturen abfährst, solltest du Feuer machen. Pronto! Es hatten wohl noch mehr Leute eine Begegnung mit den netten Problembären. Das macht es jetzt nicht wirklich besser. Irgendwie sagt meine innere Stimme, früher hast du mein Let's Du Plays sollst noch nur ein vorher Feuer lesen. machen, kein Roman schreiben. Wie lange dauert das denn Tja, noch? früher. Jetzt möchte ich hier schnell. Pronto. Sei nicht so ungeduldig. Hättest du mal lieber mit der Waffe erschreckt. Es ist so kalt hier drin im Moment, dass meine Zunge sofort an dir festfrieren würde. Cool. Das entfacht die Stimmung sicher ein bisschen. Oh! Hey, bist du okay? Was machst du denn da? Es ist das Licht. Ich hab's gemerkt, du Trottel. Du hast es kaputt gemacht. Wahrscheinlich falsch verkabelt oder sowas. Ach, du bist falsch verkabelt.
Was Hannah holt Bronze beim Alberta Junior Invitational 2003. 10. Cool. Ich wollte sagen, 2003 war ich noch nicht volljährig. Die ich das Spiel ja nicht spielen dürfen. Was haben wir hier? Das Kamasutra. Wenn du unbedingt willst, dass ich Was lese, haben wir denn hier? Die waren einfallsreich. soll ich vorlesen oder ist egal? Also ihr habt das Kamasutra schon mal gelesen. Von vorne bis hinten? Bestimmt nicht. Ich habe nur die Stellung ausgesucht, die ich ausprobieren wollte. Oh, ich weiß nicht, ob ich fit Wenn die genug bin Frau für diese ihre Art von Schenkel um die ihres Matrizensport. Liebhabers verschränkt, entsteht die umschlingende Position. Damit du Bescheid weißt, ne? So, haben wir hier noch irgendwas? Nee. Hast du schon mal ein Bett gefunden? Oh Gott. Das ist diesmal nicht. Das ist ein Horrorfilm. Ah, Mann, verdammt! Weg, weg! Hey! Verfluchte Scheiße! Fuck, shit! Fuck, Oh, du shit. kleiner Schisser, Mike. Komm schon. Ja, brauchen den ganzen Part, um Feuer zu machen. So, als hätten wir wirklich probiert, selbst Feuer zu machen. Warte nur drauf, dass mal irgendeiner beim Fenster ringuckt, wa? Ja, und jetzt? Na, geh doch mal hin zum Kamin und mach das blöde Feuer an. Jetzt hast du ja die Streichhölzer. Mike 1, Feuer 0. Oh Gott. Wirklich schön. Bravo. Okay, my lady. Was kommt jetzt? Ich glaube, mit Alkohol wäre es entspannter. Sehr gute Wahl. Na, wenn ich das früher gewusst hätte. Ich weiß nicht, ich bin noch nicht so weit. Ja, komm, probier sie zu verführen. Vielleicht müssen wir einfach den Sprung wagen. Weißt du, wie ein Sprung in den Swimmingpool. Was? Vielleicht sollten wir einfach ein bisschen, du weißt schon, rumknutschen und sehen, was daraus wird. Echt jetzt? Dachtest du, die Nummer zieht? Hat sie bisher immer. Blöd, Mann. Mike, die Fensterläden. Was ist damit? Kannst du sie bitte zumachen? Da draußen ist doch keiner. Ich fühle mich aber irgendwie beobachtet. Das gefällt mir nicht. Jazz, wirklich, alles gut. Es gefällt mir wirklich nicht. Okay, Fensterläden zu. Na dann auf dir denn. Meinst du, Jess hat wieder abgebaut? Ah, Tatsache. Ich verstehe jetzt aber nicht, wo war er denn unehrlich jetzt gewesen? Das ist mir jetzt nicht so. Ja, und hilfsbereit, du hast der Tante doch geholfen. Verstehe ich wohl nicht. Naja. Gut, dann machen wir die Luken zu hier. Wo du die Tante vielleicht noch umkriegst. Sehr schön. Voila, die Läden sind dicht. So, wo waren wir? Tut mir leid. Sorry, ich glaube, ich bin ein bisschen durch den Wind und mir fällt es schwer, das jetzt durchzuziehen. Und Was? Was durchzuziehen?
Also, Was wohl? ich gebe mich immer selbstbewusst und total super sexy und all das, aber eigentlich, ich will ehrlich sein, ich bin eigentlich ziemlich unsicher. Hab Verständnis. Ja, beruhigen. Jess. Das kann nicht dein Ernst sein. Was? Es gibt gar nichts, weswegen du unsicher sein musst. Oh, du hast keine Ahnung. Sicher doch. Du bist genau wie ich und jeder Er kann es auch richtig verkacken, gell? Aber du hast ein Händchen für große Auftritte. Du glaubst, es ist fake, aber es ist echt. Ja, ich schätze schon. Ja, und das ist super mega scharf. Wirklich? Ja, auf jeden Fall. Sieh nach, ob du eine Decke findest. Dann können wir uns vor dem Feuer zusammenkuscheln und herausfinden, wie süß dein Arsch denn wirklich ist. Okay. Wow. Mal schauen. Achso, er ist hilfsbereit, ja. Und hat aber bei Witzigkeit abgebaut. Das ist aber schon ein bisschen zu witzig. Ich dachte jetzt irgendwie mit beruhigen, dass er mal sagt, ey, entspann dich. Welche? Ja, ich suche noch. Die Wird doch Decke. gleich schreien. Ja, bin schon unterwegs. S'il vous plaît, Madame. Einmal Decke für die Lady. Und was wünscht der Monsieur? Ich hätte gern etwas Sanftes und Warmes und Nacktes. Ich glaube, das lässt sich arrangieren. Mike, Bestimmt nur der Bär. was ist das? Ich weiß nicht. Okay, dann sieh halt nach. Los, bitte. Hä? Das Geräusch kam von der anderen Seite übrigens. Achso. Das riecht der hell, schick sie vor. Ach, das Handy. Hast du gefunden? Super. Dein Telefon! Was? Wieso denn mein Telefon? Keine Ahnung, es kam halt durchs Fenster. Auf natürlichem Wege. Verdammt, Mann. Was? Diese verdammten Arschlöcher sind uns bestimmt gefolgt, um uns zu erschrecken, wenn wir gerade zur Sache kommen wollten. Hey! Ja, Penner! Ich meine euch! Ich weiß, dass ihr da seid! Was für eine Scheiße soll das sein? Gönnt ihr uns den Spaß so wenig? Tja, ratet mal! Euer Pech! Ihr verderbt uns den Spaß nämlich nicht, weil Michael und ich nämlich gleich ficken! Genau! Wir haben jetzt gleich Sex und der wird echt heiß! Also genießt es, denn wir werden das ganz sicher tun! So eine Scheiße! What the fuck? Wow. Guter Da- Auftritt. Damit habe ich jetzt nicht gerechnet, ja. An der Stelle wollen wir doch langsam raus, ne?